Jo, was geht, Leute? Alles klar bei euch? Und ja, vielleicht denkt ihr euch gerade, wieso filme ich jetzt so? Sonst filme ich immer nur auf dem Motorrad. Ja, ist auch gerade für mich ungewohnt, mal wieder so zu filmen, ist was ganz anderes. Erinnert mich gerade echt an meine Vlogging-Zeit von damals noch. Wer noch meinen Kanal von damals kennt, also die Videos von damals, der wird sich noch daran erinnern können. Ist auf jeden Fall sehr ungewohnt, gerade mal so wieder zu reden. Ja, heute in dem Video soll es gar nicht so ums Fahren gehen eigentlich oder um irgendwie Vloggen oder so. Nein, es soll um meine neue Komplettanlage fürs Motorrad gehen. Die ist nämlich angekommen, ich habe euch ja versprochen, dass die irgendwann mal kommen wird. Und ja, die ist jetzt angekommen. Ja, ich würde sagen, wir packen die dann jetzt erstmal aus und gucken uns das Ganze erstmal genau an. Stück auch schon mal. Und natürlich ganz wichtig auch den Cut dazu bestellt, damit ich auch beim TÜV durchkomme. Den werden wir noch gleich dann einbauen. Oder noch hinterher der Cut reinkommt. Sieht schon mal mega gut aus, finde ich. Legen wir erstmal beiseite. Und die haben wir den. So sieht er aus. Ich würde sagen, ist auf jeden Fall eine Verbesserung zu vorher. Und ich finde das auch ganz schön hier mit den Schweißnähten, muss ich sagen. Das Carbon sieht auch super schön aus, vor allem ist es echtes Carbon. Also wir müssen jetzt erstmal noch den Cut einbauen. Wie ihr wisst, ich will ja durch den TÜV kommen und dafür brauchen wir natürlich auch einen Cut. Das gute Stück hier sozusagen ist jetzt viel kleiner im Gegensatz zu dem alten Cut. Den habe ich auch gerade schon gezeigt. Und ja, den werden wir jetzt erstmal einbauen. Das ist auch ganz einfach, weil wir haben hier standardmäßig eigentlich nur so ein Rohr verbaut. Und da wird jetzt sozusagen das Rohr durch den Cut ersetzt. Hier sieht man nochmal, wie so ein Cut von innen aussieht. Den setzen wir jetzt hier einfach ganz normal ein. So. Und so. Zack. Fertig. Ich hole jetzt einen Imbus-Schraubendreher. Also, Was ist das? nee, ich sag schon Imbus. Das ist so einer. Ja, du hast keine Ahnung. Ja, ich habe auch keine Ahnung. Was machst du jetzt? Ich werde jetzt den Ritzelschutz, was auch immer, werde ich jetzt anbringen. Filmst du gerade ernsthaft? Ja. Du Scheiße. Tja, und das, liebe Leute, ist der Moment, wo man merkt, dass man einen Nagel im Reifen hat. Oh, Scheiße.
Ja, ich bin jetzt unten in der Garage und wie ihr vielleicht gesehen habt, wir haben jetzt mittlerweile schon 2 Wochen später und das liegt daran einfach, wie ihr es vielleicht, wie gesagt, gerade schon gesehen habt, dass ja, mir ein kleines Missgeschick passiert ist sozusagen beim Fahren. Ich hatte einen Nagel im Reifen. Ich hoffe, ihr verzeiht mir das natürlich, es sind jetzt 2 Wochen vergangen in der Zeit, deshalb konnte ich das Video noch nicht hochladen. Wird jetzt auf jeden Fall kommen. Reifen ist wieder heile, habe ich einen ganz neuen Reifen drauf bekommen. Und hat natürlich auch wieder was gekostet, war halt nicht ganz so geil. Und werde euch jetzt erstmal das Motorrad so zeigen und noch ein bisschen Soundtest. Ich wollte am gleichen Tag eigentlich noch fahren, das war das Ding. Konnte ich ja natürlich dann leider nicht, weil, wie ihr gesehen habt, ich leider einen Platten hatte. Deshalb werde ich euch das jetzt zeigen. Ich werde Soundvergleich machen. Na, ich wollte euch auf jeden Fall mal den Pod zeigen, also die Komplettanlage. Wie man hier sieht, hier fehlt ein bisschen was zwischen. Finde ich ganz geil so. Und hier haben wir den schönen Radical Racing, beziehungsweise die schöne Komplettanlage von Radical Racing. Finde ich sehr, sehr schön. Also verzeiht mir, falls man das auf der Kamera sieht, dass das Bike schon wieder ein bisschen dreckig ist. Ich bin natürlich auch ein bisschen gefahren und muss echt sagen, also der Sound hat mich absolut überzeugt. Allein mit dB-Killer schon ist der Sound schon sehr geil. Genauso wie ich ihn erwartet habe sozusagen. Hier so leicht angelaufen. Sieht echt geil aus, muss ich sagen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen mal wieder und lasst mir gerne einen Daumen nach oben da, kennt ihr. Und natürlich auch, wenn euch das Video überzeugt hat, beziehungsweise euch meine Motorworks gefallen, lasst mir auch gerne ein Abo da, würde ich mich sehr, sehr drüber freuen. Und ja, wenn ihr Fragen habt zu dem Auspuff, also beziehungsweise zu der Komplettanlage oder sonst irgendwelche Fragen habt, schreibt es mir gerne in die Kommentare und über Feedback würde ich mich auch freuen von euch. Damit würde ich sagen, Leute, bis zum nächsten Mal, haut rein und ciao.